Torschützenkönig, Pokalsieger, Deutscher Meister, Champions League und Weltpokalsieger. Die sportliche Titelsammlung des Heiko Herrlich ist komplett. Dazu kommen die Qualitäten, für die es keine Auszeichnungen gibt, wie Teamplayer, Stehaufmännchen oder Kopfballungeheuer. Jetzt heißt es 50 Jahre Heiko Herrlich. Zum Ehrentag wünschen alle Borussen Happy Birthday Heiko. Hallo Heiko, hier ist der René Tretzschok und ich wünsche dir alles Gute zu deinem bunten Geburtstag. Ich wünsche dir vor allem viel Gesundheit sowie beruflich und privat alles, alles Gute. Ich erinnere mich noch sehr gerne an unsere gemeinsame Zeit bei Borussia Dortmund in den 90er Jahren, wo wir unter anderem Deutscher Meister wurden und Champions League Sieger, um bei deinem Namen zu bleiben, einfach herrlich. Also, alles Gute, lass dich feiern und vielleicht sehen wir uns bald mal wieder. Das würde mich sehr freuen. Hallo Heiko, ich erinnere mich sehr gerne daran, dass du 1997 auch ein wichtiger Teil unserer Mannschaft war, als wir die Champions League gewonnen haben. Ich möchte natürlich nicht versäumen, dir zu deinem 50. Geburtstag zu gratulieren und dir alles Gute zu wünschen. Heiko Herrlich wird 50 heute. Was für ein besonderer Tag, halbes Jahrhundert halt. Meinen herzlichen Glückwunsch hier aus Köln, muss wieder ein bisschen arbeiten, Bundesliga. Und ich hoffe, du feierst heute deinen Tag. Ich werde dich nie vergessen, wie du 1995 nach Dortmund gewechselt bist und wie Matthias und ich dich rübergelotst haben und Herrn Rüßmann klar gesagt haben, du musst noch für Borussia Dortmund spielen. All das, was wir gemeinsam erlebt haben, werde ich nie vergessen. Deine Tore, wenn du hochgestiegen bist zum Kopf bei Dogging Stuttgart, warst du immer noch in der Luft nach dem Spiel. Also wundervolle Momente zusammen. Feiere einfach schön, genieße den Tag, hast du es dir verdient. Schön, dich zu kennen. Bleib zu wenig. Ja, lieber Heiko, jetzt ist bei dir auch schon soweit. 50. Mein Gott, es fühlt sich an, als wenn wir gestern miteinander noch Fußball gespielt hätten. Schau immer wieder gern zurück an die wahnsinnig netten Zeiten, die wir miteinander verbracht haben. Also ich wünsche dir alles, alles Gute auf diesem Wege zu deinem 50. Geburtstag. Feier schön, lass dich bejubeln und ich hoffe, wir sehen uns demnächst mal. Ciao. Und das ist es! Heiko Herrlich! Damit darf man jetzt schon sagen, Borussia Dortmund hat den Weltpokal. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 � K fuerっぱaris